nung hapon, maagi mo ko nung Wagin tadintis. sa Ay, ding. anak, oh, scooter. Niya nag-scooter sa Hamburg. Pudaki mo sila. Pudaki ba? Root beer. Tanang root beer. Hindi beer ha. May beer. Balato na lang beer. Root beer. Napa may dalang pangutana. Yan. Ha? Napa may dalang pangutana. Sapot. Ding, tindog sa'yo. Bali. Ano na? 1, 2, 3. Hara! Hara! Dali. 1, 2, 3. Ano si Sim? Dani mo? Oo. Dari man, no? Mat, mityon. Beron yun. Papay mo, Dro? Papares dami ni Linding. Papares dami ni Linding. Lord Jesus, thank you so much for this food. Bless us and enjoy everyone upon. In Jesus' name, Amen. Hindi mo man sila. This one. Pare tayo mo, Dro. Oh, Ding. big busy magkakalit sa ako na din. Ha? GoPro. Busy magkakalit. Posting natin to sa YouTube. Thank you. Yeah. Thank you. Para ibigay ko kayo, no? May picture mo ba? Palit sa'yo. Akala ko, Punta ka sa Guinness. iba yung Pakit. ibang Guinness na, ibang beer ng Ireland, Guinness na titikin yung color black. Yung okay. Loading. Kailan kayo, sis? Namuha, no? Grabing hangin dito. Mas ganahan man sa, Bugnaw. Siya, ganahan siya sa Bugnaw. Kaya lang nahubog na sa kabir. Rosy chicks na nga. Mag-cross na? Cross na tayo? Mag-cross? Kanan, di ba? Tawiran na. Hay na sila. Hay na sila. O na, kompleto. Doris. Doris. Ay, Doris. Dali, Ding. Kaya ito. Hoy, pagdali. Ding. Pabiyanta sa luxury house dining. House. Versus si Lucifer. Hmm? Char, picture tayo. Anak close up. Einen hervorragenden Ruf. Hamburg selbst galt als das Brauhaus der Hanse.
Nach dem Brand von 1842 entwickelte sich der Markt zum zentralen Hamburger Großmarkt für Obst und Gemüse und zu einem beliebten Treffpunkt für Kaufbesucher bei Nummer 1 umso beeindruckender. Wenn Sie Hamburgs aufregendsten Stadtteil näher kennenlernen wollen, empfehlen wir Ihnen die St. Pauli-Kiez-Tour unseres Partners St. Pauli Office. Die zweistündige Führung startet jeden Abend um 19 Uhr und wird von echten St. Paulianern durchgeführt, die im Stadtteil zu Hause sind und sich nirgends besser auskennen als hier. Der 80er Jahre begann die Erfolgsgeschichte. Viele andere Hits, wie zum Beispiel Ich war noch niemals in New York und Mamma Mia, folgten. Mit 4 großen Musicalhäusern ist Hamburg inzwischen nach New York und London der drittgrößte Musicalmarkt der Welt. Sus, grabe kinig kagabi, no? Kani? Oo, grabe. Mama nila yan, nightlife, mga Yeah, nightlight. Pero, tayo eh. Sige, building na. Ano, puan-puan, opera. Mga crooked building. Sabi ito itong makakuan, tatong... Sige, sa tapos ko, sige. Kaya ito kay Cruz, na kay Sunday, mga special booking. Mautong, crooked no? Nata ganina. Mo tayo ang ikuan nimo kay maayo man ang music. Verkehr ist mein Name, ich bin euer Busfahrer. So, wir haben 15:55 unsere Startrundfahrt wieder aufgenommen, pünktlich. Und gesamte Fahrt dauert die Stunde 30 Minuten. Wir bleiben Sie an Bord. Mit ein paar Minuten Verspätung. Wenn Sie gerade Startrundfahrt angefangen haben, mir fehlt noch ein einziger Kollege und dann haben wir alles. Haltestelle 12, Bahnhof Dampfer. Da gibt es Tagesbaustelle. Dort direkt von Haltestelle 11 fahren wir zum Haltestelle 30. So, liebe Gäste, ich wünsche euch viel Spaß. Danke, dass Sie mit uns auf der GPS. Und ich verspreche schon.